Guten Tag, mein Name ist Inna, ich bin Innenarchitektin. Im Jahr 2020 habe ich beschlossen, mir ein neues Haus zu entwerfen. Und als es um die Verkleidung des Kamins ging, habe ich im Internet die Firma Keramika Decor gefunden. Sie haben mir sehr gut gefallen, weil sie Visualisierungen von mehreren Projekten der Kaminverkleidung gemacht haben. Und man konnte anschaulich das auswählen, was einem gefallen hat. Ursprünglich war der Kamin in dunkelbrauner Farbe geplant, aber als ich zufällig in ihrem Büro in der Svoboda-Straße war, habe ich eine Kachel in so einem olivgrünen Farbton entdeckt und gefragt, könnte man vielleicht noch eine solche Farbvariante machen? Man sagte mir, im Prinzip nein, aber nichts ist unmöglich. Wir werden uns für Sie bemühen und es machen. Ursprünglich hatten sie in ihrer Farbpalette keine Muster in Khaki oder Moosgrün. Ich weiß nicht, wie man es besser nennen soll. So ist es. Aber sie haben ein Muster angefertigt. Mir hat alles gefallen. Trotz der beginnenden Pandemie war alles praktisch termingerecht. Insgesamt habe ich einen sehr positiven Eindruck von der Arbeit der Firma Keramika Decor behalten.